Make the ground shake. Es geht heute um dieses Mikrofon, was für den Heimgebrauch eigentlich ein relativ hochwertiges Mikro ist. Allerdings ist es sehr, sehr leise bei der Aufnahme über die normale Onboard-Soundkarte. Und deswegen dieses Video, und darum soll es auch gehen. Geht gleich weiter. So, ich habe mir das Teil jetzt mal ausgepackt. Hier kann man die Teile sehen. Ist nicht so viel dabei. Die Verpackung, die Bedienungsanleitung ist sehr, sehr klein gehalten. Hier der eigentliche Adapter und die CD, ich nehme an eine Treiber-CD. Die Bedienungsanleitung habe ich mir eingescannt, sodass ich sie hier auf dem Bildschirm vergrößern kann und verkleinern kann, um sie besser leserlich zu machen, weil sonst kann das kein Mensch erkennen und lesen. Kurz ein Cut und gleich geht's weiter. Hier kann man den Stecker des Mikrofons sehen, den ich mir der Einfachheit halber unter den Tisch verlegt habe, der jetzt hier das Ende hier rauskommt. Und das ich, wie eben beschrieben, mit diesem Gerät verstärken will. Noch eine kurze Zwischensequenz, nochmal den Unterschied zu erklären zwischen den Mikrofonen. Ich spreche jetzt über das hochwertige Mikrofon. Das hier ist das USB-Mikrofon, mit dem ich schlechte Erfahrungen hatte. Durch das hier spreche ich jetzt. Ist ein deutlicher Unterschied, würde ich sagen. Zusätzlich zu diesem, da die normale Soundkarte on Board nicht so toll ist, verwende ich eine solche externe USB-Soundkarte. Und wie ihr hören könnt, funktioniert das prima. So, da bin ich wieder. Ich wollte nochmal die Info geben zu den Mikrofoneinstellungen. Also erstmal vorab, ich hatte ein unwahrscheinliches Knacken drin. Dieses Problem habe ich gelöst, indem ich das Mikro nicht über einen USB-Hub oder ähnliches oder sonstiges angeschlossen habe, sondern ein Mikro immer direkt an den PC-Mikrofon. Und in der Systemsteuerung stelle ich das so ein, unter Systemsteuerung, Sound, Aufnahme, Mikrofon. So, hier muss der Haken unbedingt raus, unbedingt. Sonst habt ihr ein Problem am Schluss. Und hier um den Haken geht es. Was steht hier? Mikrofonverstärkung. Mikrofonverstärkung ein oder aus. Auf jeden Fall ein. Und dann hört er mich auch so, wie er mich jetzt hört. Den Pegel sollte man selber herausfinden. Ich habe ihn jetzt auf 100%
Wie gesagt, vorher mit dem Rauschen hier rumgespielt hat, war alles nichts geholfen. Und jetzt, wo das Rauschen weg ist, mit USB direkt angeschlossen, kann er wieder auf 100%. Hier ist noch anzumerken, hier kann man CD- und DVD-Qualität einstellen. Das ist wahrscheinlich bei jeder Soundkarte, bei jedem PC anders. Bei mir braucht es das beste Ergebnis mit CD-Qualität. So, das war's zum Soundtest mal. So, wir sind fast beim Ende angelangt. Hier noch kurz meine Erfahrungen mit 2 Mikros. Eine schlechte Erfahrung, wie man hier sehen kann. Ich will hier keinerseits eine Werbung in den Ruin treiben, das war ein Witz. Aber es gibt einen großen Unterschied zwischen einem sehr günstigen USB-Mikro und ein gutes Mikrofon, das für den Heimgebrauch eigentlich seine Zwecke vollständig erfüllt.